Herzlich willkommen zu unserer Sendung Weitblick, die Welt von innen. Kaum ein Tag vergeht, an dem es nicht beunruhigende Nachrichten aus dem Nahen Osten gibt. Das Heilige Land ist auch im 21. Jahrhundert im Zentrum der verschiedensten Machtkämpfe. Und vor allem die Christen haben es zunehmend schwer. Heiliges Land, Exodus der Christen, immerhin mit einem Fragezeichen versehen und damit nicht ohne Hoffnung war diese Podiumsveranstaltung, die das Hilfswerk Kirche in Not in Augsburg veranstaltet hat. Im Mittelpunkt ein Impulsreferat des neuen Patriarchen von Jerusalem, Erzbischof Fuad Twal. Viele nehmen das Heilige Land nur noch, und da spielen vielleicht auch die Medien eine gewisse Rolle, in Verbindung mit Tod, Gewalt und Terror wahr. Die Folgen davon sind, dass viele Christen im Heiligen Land oft keinen anderen Ausweg sehen, auch wegen der vielen Probleme, die es dort gibt, als ihre Zukunft woanders zu suchen, als das Land zu verlassen. Sie wandern aus und sie tun das zu Tausenden. Und schon muss man die Frage stellen, ob das Heilige Land bald zu einem Museum der Kirche werden wird, zu einem Ort, den man vielleicht noch bereist, um sich über die Anfänge des Christentums zu erkundigen, um ein paar Steine zu besichtigen, aber nicht mehr als eine Heimstatt von lebendigen Steinen, von Christen, die dort wohnen und die frohe Botschaft bezeugen. Dass das nicht so kommt, das wollen wir alle hoffen, und wir wollen jetzt einiges darüber hören, hoffentlich auch Wege finden, Ansatzpunkte, wie man dem entgegenwirken kann. Und da bitte ich zunächst Erzbischof Twal um einen einleitenden Impuls. Ich darf ihn kurz vorstellen. Erzbischof Twal, Sie können gerne aufstehen, ist der Koadjutor des lateinischen Patriarchen von Jerusalem. Und nachdem Michel Sabach ja jetzt kürzlich aus Altersgründen seinen Rücktritt eingereicht hat, wird er in Kürze selbst der neue Patriarch von Jerusalem sein. Und wir freuen uns jetzt darauf, was er uns zu sagen hat. Herr Erzbischof, bitteschön. Danke. Es freut mich, Sie als Koadjutor des lateinischen Patriarchen von Jerusalem hier herzlich begrüßen zu können. Ich danke Ihnen für Ihre Güte und Solidarität mit dem Heiligen Land. Dass Sie so zahlreich zu diesem Vortrag erschienen sind, zeigt, dass Sie sich sehr für die Mutter aller Kirchen interessieren und die Absicht haben, ihr weiterzuhelfen, denn sie befindet sich wirklich in Not. Eine Delegation von Ihnen unter Leitung von Herrn Hans-Peter Röthin und Marie-Ange hat neulich unsere erste Diözese besucht und mit eigenen Augen die Schwierigkeiten unserer Gemeinden gesehen, und ich möchte hier auf einige Ursachen unserer Problematik eingehen und Vorschläge zur Verbesserung unserer Lage machen. Lebensumstände und Perspektiven für die Zukunft. Als Christen sind wir eine Minderheit in Israel, Palästina und Jordanien. In Israel und Palästina sind die einheimischen Christen fast ausschließlich Araber. Sie leben in höchster sozialer und politischer Unsicherheit unter fortdauerndem Druck der israelischen Besatzungskraft auf der einen Seite und der islamischen Mehrheit auf der anderen. Die arabischen Christen in Jordanien befinden sich in einer wesentlich besseren Situation. Das Land ist politisch stabil. Das bedeutet neben anderen Aspekten, dass es konkrete Möglichkeiten zur persönlichen und ökonomischen Entwicklung gibt. Die christliche Anwesenheit ist für die Gesellschaft von Bedeutung. Die Gründe der Auswanderung.
Die charakteristischen Gründe zur Auswanderung sind eng mit dem andauernden Konflikt verbunden, der die Bevölkerung ständig aus dem Gleichgewicht bringt. Der israelisch-arabische Krieg 1948 hatte die Flucht von 50 bis 60.000 Christen unter den 726.000 vertriebenen Palästinensern zur Folge. Im selben Jahr zählte Jerusalem an 31.000 Ortschristen. Heute sind es nur noch 10.000 unter 245.000 Muslimen und 450.000 israelischen Juden. Die Ortsgemeinde im Heiligen Land wird immer kleiner. Von 10% der arabischen Bevölkerung vor etwa 50 Jahren bis weniger als 2% heute. 50.000 einheimische Christen leben in Palästina und etwas mehr als 120.000 in Israel. Dazu kommen etwa 200.000 in Jordanien. So erreicht die ganze arabische christliche Bevölkerung keine 400.000 im ganzen Heiligen Land. Die jüdische israelische Mehrheit betrachten sie als Araber und damit latent als Sicherheitsrisiko, und die Muslime betrachten sie als pro-westliche Mittäter des Kolonialismus. Die Lebensart der arabischen Christen, die sich von der muslimischen unterscheidet, und die höhere Bildung, die sie auszeichnet, verstärken die Tendenz zur Auswanderung. Das höhere Studium vergrößert das Streben nach besserer Lebensqualität. Aber der lange andauernde Konflikt lässt keine Hoffnung auf Verbesserung in nächster Zukunft zu. Die einfachste und schnellste Lösung ist die Auswanderung. Unsere arabischen Christen sind die schönen Reden und die Besuche der Politiker leid. Humanitäre Hilfe zum Überleben allein reicht nicht aus. Sie fühlen die dringende Notwendigkeit für ein Ende der Besatzung und die Gründung eines unabhängigen palästinensischen Staates. Sie sind müde von den vielen Demütigungen, von der Gefangenschaft in den eigenen Städten und Dörfern, ohne die Möglichkeit hinauszukommen, um draußen zu arbeiten, Verwandte zu besuchen, bessere medizinische Betreuung zu bekommen oder in den heiligen Städten zu beten. Viele palästinensische und jordanische Christen durften seit Jahren das heilige Grab nicht mehr besuchen, und andere, von allem die Jüngeren, haben es noch niemals gesehen. Viele Palästinenser schauen von ferne mit Sehnsucht und Augen voller Tränen auf ihre jetzt unerreichbaren und verlassenen Grundstück und Äcker jenseits der Mauer. Neben die unerträglichen israelischen Besatzung fällt in den palästinensischen Gebieten politische Stabilität, was manchmal anarchieähnliche Auswirkungen hat. Auch dadurch wächst die Versuchung, die eigene Heimat zu verlassen und anderswo hinzugehen, wo man seine Würde behalten und Ruhe finden kann. Eine andere Motivation für die Auswanderung ist der Wunsch, die Familie im Ausland zu vereinigen.
Solches Streben ist ein verbreitetes Phänomen in der palästinensisch-christlichen Mittelklasse. Wenn sich schon einige Familienmitglieder in der Diaspora befinden, versuchen sie, die anderen zu sich zu holen. In diesen Fällen gibt es kaum Rückwanderung. Wenn es im Ausland gut geht, kehrt nicht zurück, sondern er versucht, andere Familienmitglieder ebenfalls ins Ausland zu bringen, um ihnen ein besseres Leben zu ermöglichen. Die Politik des Staates Israel widmet sich der Sicherheit für ein Volk, das in Angst lebt. Angst vor der Vergangenheit, Angst vor der Gegenwart und vor der Zukunft. Und die Sicherheit ist absolutes Gesetz geworden. Jede Rechtsverletzung gegenüber den Nichtjuden, jede Einschränkung ihres Lebens und ihrer Bewegungsfreiheit wird mit der Ausrede der Sicherheit gerechtfertigt. Niemand, auch nicht die Freunde des Staates, wagt Israel zu sagen, was richtig und was falsch ist. Natürlich beten wir für den Frieden. Wir wünschen Sicherheit und Ruhe für Israel und für alle. Aber man darf nicht nur über den Konflikt reden, ohne etwas für seine Lösung zu tun. Eine Lösung würde nicht nur beiden Völkern helfen, sondern auch allen Nachbarn und dem ganzen Nahen Osten. Wie Sie wissen, jeden Tag berichten die Massenmedien über Attentate und Vergeltung, Früchte sinnloser Gewalt im Heiligen Land. Der israelische Jude sieht im Palästinenser einen Feind, der ihn aus der Welt schaffen möchte. Der Palästinenser sieht im israelischen Juden jemanden, der ihn nicht nur hasst, sondern der ihm auch sein Land weggenommen hat. Für die Palästinenser ist der israelische Jude der Herrische, der zuletzt angekommen, der ihm mit Gewalt die Heimat und die Freiheit genommen hat. Deshalb leiden die Palästinenser an der Verletzung ihrer menschlichen Grundrechte, der Zerstörung ihrer Häuser und Institutionen und manchmal leiden sie auch an Hunger. Bis jetzt haben sie politische Weltgemeinde und die verschiedenen religiösen Oberhäupter erfolglos versucht, zwischen beiden Völkern zu vermitteln. Die christliche Sichtweise könnte der Sache des Friedens viel Gutes tun, denn sie besagt, dass wir alle gleich sind als Kinder Gottes durch Christus erlöst. Dadurch könnte man die Wichtigkeit des Respekts für jeden Menschen und jedes Lebens verstehen und der Versuchung widerstehen, den anderen loszuwerden. Leider spielt in der Politik die geistliche und religiöse Denkweise nur selten eine Rolle beim Versuch, eine friedliche Lösung für den dauernden Konflikt im Heiligen Land zu finden. Der Politik fällt das Bewusstsein, dass wenigstens im Osten die Religion ein sehr wichtiger Faktor bleibt. Es geht um einen politischen Konflikt, richtig, der aber in der Religion tief verwurzelt ist, weil dieses so umstrittene Stück Erde hauptsächlich als das verheißene Land angesehen wird. Die verschiedenen theokratischen Mächte
bestehen hier mehr als sonst wo auf den Besitz des Landes und alles, was darauf gebaut ist. Deshalb befinden sich Juden und Muslime sozusagen in einer Art Wettstreit, damit jede Seite mehr als die andere Land und Häuser in Jerusalem und überall im Heiligen Land kauft. Beide Seiten sind bereit, solchen Besitz vielmal teuer als normal zu bezahlen. Die Gebäude jeder Gemeinde in Jerusalem sind sehr wichtig für die politische und religiöse Zukunft der heiligen Stadt. Weil der Westen diese religiöse Dimension nicht versteht oder nicht verstehen will, geht Großteil der westlichen finanziellen Hilfe an die muslimische arabische Mehrheit. Die Christen bekommen meist so Bröckchen ab. Man kann behaupten, dass die westlichen Regierungen, die ihre christlichen Wurzeln und die Identität ihrer Völker verleugnen, in der Tat den Muslimen helfen, stärker zu werden und die christliche arabische Bevölkerung drastisch benachteiligen. Dadurch eliminiert der Westen auch die Zukunft der Christen, die zur Auswanderung getrieben werden. Danke. Unter solchen Nachteilen der religiösen Vernachlässigung leiden die beiden anderen Religionen absolut nicht. Die israelischen Juden bekommen große Hilfe von der Weltjudenschaft, insbesondere aus den Vereinigten Staaten. Die Muslime im Heiligen Land bekommen reichlich Kapital aus den islamischen Ländern und von zahlreichen Wohltätigkeitsorganisationen. Die Christen werden in diesem Zusammenhang von der Politik fast vergessen, mit den schon aufgezeigten dramatischen Folgen. Vor etwa 10 Jahren hat in Jerusalem eine Untersuchung gezeigt, dass die Zahl der Christen, die auswandern wollten, doppelt so hoch war wie die der anderen Bewohner des Heiligen Landes. Das Drama der Auswanderung ist auch mit einem anderen gravierenden Problem eng verbunden. Der Ausverkauf ihrer Besitztümer, ihrer Häuser und so weiter an die Israelis und die Muslimen, die bereit sind, das Dreifach des Preises zu zahlen, das führt dazu, dass die christlichen Palästinenser ihre Verbundenheit zum Heiligen Land verlieren. Die 6. Tagung der katholischen Patriarchen des Ostens betonte im Oktober 2006 die Folgen dieser Demoralisation der christlichen Araber und die Wichtigkeit der Bewahrung ihrer Identität. Sie schreiben, ihr Dasein als Christen ohne das Bewusstsein ihrer Mission lädt zur Auswanderung ein. Dieses Sendungsbewusstsein der Christen ist der wichtigste Faktor, der sie ermutigen kann, im eigenen Land zu bleiben, die vielen Schwierigkeiten zu überwinden, sich an den allgemeinen Bemühungen zu beteiligen, ihr Land zu retten, ihre Heimat zur wirklichen Demokratie zu führen, in ihrer eigenen Tradition verwurzelt in der arabischen, christlichen und muslimischen Gesellschaft. Falls die christliche Präsenz im Heiligen Land noch weiter abnimmt, wird das unheilvoll Folgen für die Kultur und das bürgerliche Zusammenleben haben. Um dem entgegenzuwirken, benötigen die arabischen Christen ein tieferes
und reiferes persönliches und kollektive Bewusstsein. Erforderlich ist zunächst die intellektuelle Bemühung, das Bewusstsein der Christen dahingehend zu stärken, dass sie in ihrem Herzen überzeugt sind, zu diesem ihrem Land zu gehören, aufgrund ihrer christlichen arabischen Identität. Sie müssen verstehen, das Leben in diesem Land, wo sich die heiligen Städte befinden, kein Zufall ist, sondern Berufung und Aufgabe. Die Anwesenheit und die Tätigkeit der Ortschristen und ihrer Institutionen bezielen die heiligen Städte. Die heiligen Totensteine müssen von den lebendigen Steinen belebt sein. Die arabischen Christen müssen die Sicherheit wieder haben, dass sie keine geringe Minderheit, sondern ein wichtiger und vollständiger Teil der christlichen und katholischen Weltkirche sind, die immer an sie denkt und sich für ihr Schicksal interessiert, im Besonderen der Heilige Vater in Rom. Das Treffen der katholischen Patriarchen des Ostens beweist, wie sie sich um die Zukunft der Christen des Heiligen Landes kümmern und ihren guten Willen, ihr Möglichstes zu tun, ihnen das Bewusstsein ihrer Wichtigkeit und ihrer Rolle für das Gleichgewicht der Mächte im Nahen Osten zurückzugeben. Viele Gemeinden, Vereine, Institutionen und Einzelpersonen versichern den palästinensischen Christen gegenüber ihre Solidarität, die deshalb keinen Grund haben, sich vergessen und verlassen zu fühlen. Den arabischen Christen muss ihre Aufgabe bewusst werden, dass sie Brücke zwischen Ost und West sind. Nur sie haben die notwendigen Qualitäten und Voraussetzungen dazu. Am Ende, wie könnte das konkret aussehen? Man könnte diese Familien finanziell unterstützen, damit sie ihre Kinder an eine christliche Schule schicken können. Die meisten dieser Schulen stehen unter der Leitung des lateinischen Patriarchats, der franziskanischen Kustodie oder des melkitischen Vikariats in Galiläa. Man könnte das Gesundheitswesen und die soziale Arbeit unterstützen, die im Heiligen Land hauptsächlich von Ordensleuten und Vertretern internationaler Institutionen geleitet werden. In den besetzten Gebieten sichern diese Werke die einzige qualifizierte medizinische Versorgung. Fördern Sie Pilgerfahrten ins Heilige Land. Hier geht es um eine sehr wichtige Hilfe. Der Anfang und die Führung der Pilger und der Touristen ist der Brotsverdienst vieler palästinensischen Christen und gleichzeitig eine Gelegenheit, ihr christliches Zeugnis abzulegen. Eine andauernde Pilgerflut zu den heiligen Städten stärkt die christliche Gemeinschaft. Das haben die europäischen und amerikanischen Vertreter der Bischofskonferenzen für die Unterstützung der Kirche im Heiligen Land gefordert. Und so lautet auch die Botschaft der Bischöfe, die im Februar ihre jährliche Fahrt zu den heiligen Städten beendet haben. Als Hirten mahnen wir die Gläubigen unserer Nationen, dass sie für die Kirche im Heiligen Land beten, sie als Pilger besuchen, die Institutionen der Ortskirche unterstützen und Initiativen fördern, die zum Frieden
und zur Gerechtigkeit unter allen Völkern des Heiligen Landes beitragen können. Zuletzt, aber nicht weniger wichtig, ist das Gebet der Weltchristenheit für die einheimischen Christen des Heiligen Landes, damit der Herr die politischen Führer erleuchtet und die diplomatischen Bemühungen für Frieden und harmonische Zusammenleben mit Erfolg krönt. Der Friede überall, für alle. Der Friede ist eine wertvolle Gabe Gottes, besonders in der heutigen Zeit, in der es scheint, dass Hass und Rache den Dialog ersetzt haben. Der Glaube, unser Glaube, bleibt für die Kirche des Heiligen Landes der einzige Grund zur Hoffnung eines Tages werden Gerechtigkeit und Friede endlich siegen. Wir glauben fest, dass die Häupter der Nationen über ihre persönlichen und nationalen Interessen hinaus den Sinn, die Natur und die Aufgabe dieses gesegneten Landes verstehen werden, denn Gott hat es erwählt für die Gemeinschaft Gottes mit den Menschen und die brüderliche Gemeinschaft zwischen ihnen. Danke für Ihre Aufmerksamkeit.